老板，修车。咋了？宝骏前杠破损修复，客户要求是不换杠。瞅一下。干活。am schönsten war. War eine harte Überfahrt. Nur das Deck geschrubbt. Hab die Welt verflucht. Und salziges Wasser geschluckt. Das Paradies gesehen. Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister haben die Gonokokken vernascht. Aber sonst waren wir bei bester Gesundheit. Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das
zu. Das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich noch nie gehört. So hatte ich noch nie. 好了，通知客户，取车。